Neulich bei der Traileraufnahme Das ist schlecht Neulich bei der Traileraufnahme Aufnahme Hallo, ich bin Neulich bei der Traileraufnahme Der ist sehr verspitzt, der war mal gedrückt nach oben Gedrückt nach oben Vor allem, ich bin sehr bassig Soll ich tief oder hoch? Neulich bei der Traileraufnahme Ich wünsche Champagner und Trauben Achtung Du musst es schon bassig machen, aber dreckig Neulich bei der Traileraufnahme Ich bin bei Gears of War Entschuldigung Neulich bei der Traileraufnahme Die Stimme am Ende Achtung Moment, es ist sehr schwierig Method Speaking nennt man das Neulich bei der Traileraufnahme Neulich bei der Traileraufnahme Soll ich noch ein Fragezeichen tragen? Aufnahme? Aufnahme Vielleicht Vielleicht letztens bei der Traileraufnahme Man ist sich noch nicht ganz sicher Sicher Neulich bei der Traileraufnahme Du bist sehr weich Ja Ich drück auch das weg, damit das sauber kommt Achtung Neulich bei der Traileraufnahme Da muss noch die Finger dabei so doof weg Neulich bei Champagner und Kerzenschein Neulich bei Brill und Bart In der Traileraufnahme Brillé Brillé Ja Was heißt denn, also Was heißt denn Brille auf Französisch? Jetzt sag ich nicht Brillé Da haue ich auf die Schnauze Neulich bei Brillé und Bart Mit Mickey und Kévo Da ist auf jeden Fall einer dabei Da hört sich nie einer anhören Niemals Brillé Kévo Wir haben Ausschlag Also geht Also geht Zum Schluss Justin Wir haben ein Problem Wir haben ein winzig klein Problem So, mach mal Pause jetzt da Okay Okay Du da warst du Dios Und dann schau mal in die Schnauze Und dann schau mal in die Schnauze